An zwei Sonntagen im Jahr geht man hier schwimmen. Natürlich geht man öfter auch schwimmen, doch an diesen beiden Sonntagen geht man auf jeden Fall schwimmen. Das Moor wird an diesen Sonntagen in den See gespült. Und das Wasser ist trüb. Man sagt, es wimmle an diesen Tagen von Seesternen. Natürlich nicht den Seesternen, die man aus den Meeren kennt. Keine ozeanischen Seesterne. Doch Seesterne, die hier wachsen, in den Moorgewässern. Sie seien so klein, dass man sie nicht sehen könne. Doch jeder hofft, dass an einem dieser beiden Sonntage oder beiden sich ein Seestern ans Bein anhaftet und bleibt, vielleicht sogar unter die Haut eindringt. Unter der Haut reisen diese Seesterne durch den Körper, ohne dass man es merkt. Lassen sich vom Blut durch die inneren Organe fluten. Zischen daran vorbei in den Blutadern. Sie sind sportlich, diese Seesterne. Im Körper. Sie gehen nicht in den Kopf, das machen sie nicht. Doch sie verlassen den Körper völlig.
Ohne. Jede Idee, wo sie landen könnten. An den zwei Sonntagen im Jahr. Man weiß nie so genau, wann sie stattfinden. Es hängt von der Strömung ab. Doch sind es immer Sonntage. Pocht das Hoffen in den Menschen auf einen Seestern, sich einen einzufangen.